Herzlich Willkommen zurück zur der Biker-Mais-from-Mars-Show starring Trotl, That's Me, würde Mario sagen, That's Me, That's Me, That's Me, Ah, ich krieg das nicht hin, scheißegal, wir haben wenig Punkte, wir müssen gucken, dass wir mal wieder vorne mitfahren, ähm, da wir schon die ganze Zeit vorne mitfahren, aber egal, äh, ich hör auf mit blöd rumlabern, sondern guck, oh nein, das sind diese Strandstrecken, die kann, ich auf den Tod nicht ab, komm, wenn ich jetzt erst abwarten darf, dann mag ich jetzt alle Strandstrecken, nö, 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 und los geht's, ist das, ist das eine miese Sache hier, und mal wieder hinten dran, was soll's, noch leben wir wenigstens, Oh, lecker, toll, kurz baden gegangen, muss auch mal sein, die anderen bauen ihren Vorsprung jeweils aus, jetzt bin ich wieder vorne mit dabei, ist auch echt mehr als, Sacka da mal, guck, ich bin so am Arsch, könnt ihr mich, ich wollt eigentlich Mami erwischen, weil Mami macht mir immer, ganz schön viel Ärger, Oh, was gibt's ja nicht hier, gibt's ja echt nicht, ich glaub's ja nicht, echt, Oh, das ist nicht meine Welt, Oh, ne, du, Oh, ne, oh, Geil, scheiße, Ja, du Arsch, kurz mal, Mami in Arsch geschossen, Ich brauche unbedingt neue Kanone, erinnert mich dran, dass ich mir eine neue Kanone kaufe, Das muss jetzt sein, Die Strecke ist so bescheuert, Ja, hab jemand erwischt, Oh, Snickers, gut, komm, Jetzt arbeiten wir uns vor, Komm, komm, Oh, Oh, Ich treffe ihn nicht, ich treffe ihn nicht, ich treffe ihn doch, So, und jetzt, Oh, schade, Yeah, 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 Endlich mal eine Strandstrecke, Die mal zweiter worden sind, Und Limburger ist mal wieder erst, Ich glaub, der quennt bei allen Strandstrecken, oder? Kann das sein? Das ist halt echt, Kommen wir zu einer neuen Folge, Wo hat Limburger seinen Hals? Was hat Limburger im Hals? Wir könnten ja wetten, Wie viele Snickers passen da rein? Gibt es seltsame Geräusche vor mir? Okay, gut, Nichts ist gut, Aber ist okay, Okay, also zweiter ist okay, Können wir uns nicht beklagen, Es ist ja immerhin eine Strandstrecke, Und von daher, Was soll's? Okay, An dieser Stelle mache ich einen Weltbekannten Schnitt, Und sage, Vielen Dank fürs Zusehen, Und, äh, Bleibt mir gewogen, Und, äh, Das übliche Blabla, Und so weiter und so fort, Und schreibt mir bitte Kommentare, Bitte, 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 Das wäre sehr schön, Und das wäre sehr nett, Und da würde ich mich wahnsinnig, Wirklich drüber freuen, Vielen Dank, Äh, Okay, An dieser Stelle, Macht's gut, Und bis zum nächsten Mal, Bye, bye, Ciao, ciao, Adiamos,